So, wir sind wieder am Opel. Heute geht's weiter. Ich habe momentan ziemlich viel Stress im Büro. Das heißt, ich komme momentan nicht so richtig dazu, hier weiterzumachen. Ich habe aber das Problem mit der Einstellung von den Steuerzeiten hier gelöst. Das heißt, das Werkzeug passt jetzt. Das passt jetzt hier auf der linken Seite bzw. Beifahrerseite. Und hier drüben auf der Fahrerseite hat es ja schon gepasst. Wie gesagt, nochmal zur Erinnerung, hier oben fluchten jetzt, wie gesagt, die Markierung von beiden Nockenwellenrädern. Hier drüben sieht man das wieder nur schwer, aber das ist der Fall. Und das ist jetzt eben auch auf der Beifahrerseite so. Hier fluchten jetzt die Markierungen eben auch entsprechend. So kann man das jetzt sehen. Das passt jetzt. Auch die farblichen Markierungen, die vorher schon mal angebracht worden sind. Man sieht das jetzt nicht, weil das Werkzeug davor sitzt, aber die passen jetzt auch. Die eine Spannrolle hier musste ich ja schon lösen. Ich werde jetzt das gesamte Teil hier noch abbauen von der Spannrolle und da unten an der Position die neue Spannrolle ansetzen. Vorher mache ich das hier noch ein bisschen sauber. Und viel mehr werde ich heute wahrscheinlich gar nicht schaffen. Jetzt noch die Info, wie habe ich das hinbekommen, hier die Steuerzeiten einzustellen. Ich habe hier den Ventildeckel jetzt nicht abgebaut und die Ansaugbrücke und alles. So, und was ich jetzt gemacht hatte war, also nochmal zur Rekapitulation, was ist denn passiert? Ich wollte das Werkzeug ansetzen, das ging nicht rein und als ich dann nochmal versucht hatte, es anzusetzen, ist das Nockenwellenrad hier oben, dieses hier, ist dann sozusagen im Uhrzeigersinn nach vorne gesprungen. Bedeutet, hier hinten dran, hinter dem Werkzeug, ist ja die Markierung gewesen von denjenigen, die das vorher schon mal eingestellt haben und daran hat man eben dann gesehen, dass es, wie gesagt, im Uhrzeigersinn nach vorne gesprungen war. Dadurch hat sie natürlich hier oben die Markierung nicht mehr gefluchtet und natürlich auch diese farbliche Markierung, die vorher schon mal jemand hatte. Ja, und was habe ich dann gemacht? Dann habe ich mir einen entsprechenden Vielzahn geholt, bin hier auf diese Schraube gegangen. Na, sieht man es hier irgendwo? Da. Bin auf die Schraube gegangen mit meinem Vielzahn und habe ganz vorsichtig gegen den Uhrzeigersinn, ja, gegen den Uhrzeigersinn, der Motor dreht sich eigentlich nicht gegen den Uhrzeigersinn, das ist richtig, aber es war ja kein Zahnriemen drauf. Die Nockenwellenräder waren sozusagen individuell voneinander losgelöst zu verstellen. Die Kurbelwelle hatte auch keine Verbindung, deswegen ich habe nur den Ventiltrieb sozusagen von dem Nockenwellenrad bewegt und dann habe ich eben mit dem entsprechenden Vielzahn und einer Ratsche eben gegen den Uhrzeigersinn gedreht, solange bis es wieder gefluchtet hat und dann konnte ich auch mein Werkzeug einsetzen. Bezüglich des Vielzahn habe ich hier einen T50 verwendet. So, jetzt hat die Kamera auch. Genau, mit dem T50 kam ich da wunderbar ran und konnte das dann zurückdrehen. Wie gesagt, Werkzeug einsetzen. Wenn dann der Zahnriemen drauf ist und ich ein paar Mal durchgedreht habe, merke ich, ob das alles passt. Kann dann auch nochmal die Position kontrollieren. Jetzt, wie gesagt, mache ich erstmal ein bisschen sauber, das Ölige mit Bremsenreiniger. Und danach montieren wir die untere Spannrolle. Die ist so aufgebaut, da ist in dem neuen Set ist auch eine neue Schraube dabei und eben so eine neue Unterlegscheibe, so eine große und eben natürlich die Spannrolle. Das werde ich dann verbauen und eben dieses große Spannrollenset aus den 2 Spannrollen, das mache ich auch noch dran. Und wie gesagt, mehr werde ich heute wahrscheinlich gar nicht schaffen. Ich packe euch jetzt mal in den Zeitraffer für das Reinigen.
So, jetzt denke ich, habt ihr gesehen, wie ich hier an der Stelle diese Spanneinheit ersetzt habe, noch nicht ersetzt, aber wie ich die Spanneinheit hier ausgebaut habe. Da unten die Spannrolle habe ich schon ersetzt. Festgezogen habe ich sie jetzt nicht. Die mache ich jetzt nur handfest, weil ich muss die ja am Eckcenter noch verdrehen, wenn nachher der Zahnriemen aufgesetzt wird. Außerdem habe ich jetzt versucht, so gut das jetzt hier ging, so ein bisschen ja, dieses ölige Zeug wegzumachen. Vielleicht mache ich da off-camera noch ein bisschen mehr. So richtig gut bin ich da unten zum Beispiel nicht hingekommen. Also unten, wo die Kurbelwelle, das Zahnrad der Kurbelwelle ist. Ja, zum Lösen von dieser Spannrolleneinheit hier oben, ich markiere das mal, wo die sitzt. Und da, wo man jetzt so ein bisschen den Zylinderkopfansatz sieht, da sitzt die ja. Wie gesagt, die Spannrolleneinheit, die habe ich jetzt ausgebaut, die ist ja beim Kit auch neu dabei, genauso wie die andere Spannrolle, die ich jetzt schon getauscht habe. Es sind auch neue Schrauben dabei und eben bei der anderen Spannrolle habe ich euch ja gezeigt, eben hier so eine neue Unterlegscheibe, so ein Abstandshalter. Das ist jetzt schon am Auto verbaut, noch nicht festgezogen, auch noch nicht eingestellt, muss ich noch machen. Die Einheit habe ich jetzt ausgebaut, die mache ich neu. Da als Hinweis für euch, also um das zu lösen, ein E14, also sprich, ja, Vielzahn und dann eben E14 Nuss. Dann könnt ihr alle drei von diesen Schrauben, die ist an 3 Punkten verschraubt, die sitzt oder ist am Zylinderkopf befestigt, und Zylinderkopf von der Beifahrerseite, so wie ich das gesehen habe. Und es gibt eine lange Schraube, die sitzt hier oben. Da müsst ihr dann darauf achten, dass ihr die lange Schraube oben einsetzt. Kann man aber auch ganz gut erkennen, weil eben hier, wie gesagt, mehr Material ist. Die anderen sind ja so versenkt. Und die versenkten Schrauben, die sind eben kurz, die sind beide gleich lang. Da kann man also nichts falsch machen. Und wie gesagt, diese Einheit baue ich jetzt wieder ein. Dafür packe ich euch wieder in den Zeitraffer. So, jetzt habe ich die Einheit mit den beiden Spannrollen, ich highlighte das jetzt, wieder montiert. Ich habe auch markiert, dass ich es mit Drehmoment angezogen habe. Ich habe jetzt keine Drehmomentwerte in meinem Reparaturhandbuch gefunden für diese Einheit. Ich habe Drehmomentwerte für die Klemmschrauben von den Spannrollen. Da ist die Angabe 20 Newtonmeter. Und für diese großen Schrauben hier an dieser Gesamteinheit, also für diese 3 Schrauben, die ich jetzt auch markiert habe, da habe ich, wie gesagt, keine Infos gefunden. Ich habe es jetzt mal mit 12 Newtonmeter angezogen, will da auch nicht zu viel Drehmoment drauf geben. Das sind ja Aluschrauben. Ich denke mal, das passt so. Ansonsten, wenn da jemand eine Info hat, wie viel die bekommen, könnt ihr mir das ja gerne in die Kommentare schreiben. Jetzt haben wir, wie gesagt, die Einheit gewechselt von den beiden oberen Spann- bzw. Umlenkrollen. Wobei es eigentlich alles Spannrollen sind. Also alle müssen wir nachher, wenn ich den Zahnriemen auflege, müssen wir alle von diesen 3, ich markiere sie jetzt nochmal, müssen wir alle 3 eben entsprechend richtig spannen. Das ist auch so ein 2-stufiger Prozess. Das werde ich jetzt heute nicht machen, weil das mache ich dann in Ruhe und ich habe heute einfach nicht so viel Zeit. Deswegen wird es leider ein kurzes Video. Aber wir haben zumindest ein bisschen weitergemacht. Ihr habt die Info bekommen. Wie gesagt, wie habe ich hier oben meine Steuerzeiten wieder hinbekommen, nachdem das versprungen war. Da vielleicht auch die Info für euch, also das mit dem Springen ist nicht ungewöhnlich. Da sitzt ja der gesamte Ventiltrieb dran oder zumindest eine Hälfte des Ventiltriebs. Und sobald wir uns in Richtung oberer Todpunkt bewegen und darüber hinaus drehen, wirkt ja die Federspannung des Ventiltriebs und deswegen schnalzt das dann sozusagen, ja, so sage ich mal, 45 Grad weiter oder 30 Grad weiter, je nachdem. Da dürft ihr nicht erschrecken. Ich war im ersten Moment erschrocken, aber das ist ganz normal. Auch wenn man drüber nachdenkt, ist es ganz normal, weil ja der gesamte, wie gesagt, Ventiltrieb da oben drauf sitzt mit den Federn und wenn man dann eben über den oberen Todpunkt kommt, dann ja, macht einfach die Federspannung ihren jeweiligen Teil und sorgt dafür, dass es eben weiter springt. Das heißt, wenn ihr das dann habt, so ein Problem, könnt ihr ruhig auch entgegengesetzt der normalen Laufrichtung drehen vom Motor, habe ich auch gemacht. Und dadurch, dass das ja nicht verbunden ist mit der Kurbelwelle, ist auch kein Problem, wenn man das von Hand ein bisschen zurückdreht. Da löst ihr auch die Schraube nicht, die hat viel mehr Drehmoment. Also so viel Spannung ist da nicht drauf. Einfach wieder ganz vorsichtig langsam zurückdrehen, bis ihr am oberen Todpunkt seid und das Werkzeug einsetzen könnt. Ja, und dann wie gesagt die beiden
Kollegen da unten gewechselt, also die eine einzelne Spannrolle, die habe ich auch noch nicht festgezogen, weil die muss ich ja dann noch einstellen. Und eben das Gesamtpaket hier aus diesen beiden Spannrollen hier oben gewechselt. Und wie gesagt, jetzt die Schrauben mal mit 12 Newtonmeter angezogen. Ja, wenn da jemand einen genauen Drehmomentwert hat, gerne in die Kommentare. Ansonsten lasse ich es halt bei den 12 Newtonmeter. Und die Klemmschrauben, aber das sage ich dann auch im nächsten Teil, wenn ich den Zahnriemen aufsetze, die hier und die da unten, die da unten an der Schraube, die bekommen alle 20 Newtonmeter, wenn man dann nachher das Prozedere mit dem Spannen entsprechend abgeschlossen hat. So, jetzt werde ich off-camera noch ein bisschen weiter putzen, damit das fürs nächste Mal sauber und ordentlich ist. Und dann können wir im nächsten Video entsprechend den Zahnriemen aufsetzen, dann nochmal Steuerzeiten kontrollieren, ob das auch alles passt. Dann noch ein paar Mal durchdrehen und alles wieder zusammenbauen und aufs Beste hoffen, dass da hier oben nichts schief gegangen ist. Aber wie gesagt, ich bin jetzt eigentlich guter Dinge. Die Steuerzeiten sind entsprechend der Markierungen richtig. Ich wüsste jetzt nicht, warum es scheitern sollte. Also das könnte ich mir da nicht erklären. Sprich, ich gehe jetzt davon aus, dass ich das hoffentlich wieder problemlos ans Laufen kriege. Aber das sehen wir dann in einem weiteren Video. Wie gesagt, sorry, dass heute ein bisschen kurz war. Im nächsten gibt es dann wieder ein bisschen mehr Infos. Wie gesagt, mit Zahnriemen, und vielleicht schaffe ich es dann im nächsten Video auch alles zusammenzubauen und den Start. Das will ich aber nicht versprechen, weil ja noch ziemlich viel fehlt. Also muss ja dann Zahnriemen einstellen, ein paar Mal durchdrehen, die Zahnriemenabdeckung wieder anbringen, den gesamten Keilriemen wieder montieren, diese Ansaugung. Also es werden wahrscheinlich eher nochmal 2 Videos. Aber würde mich freuen, wenn ihr dran bleibt. Und wie gesagt, wenn ihr nützliche Infos habt, gerne in die Kommentare, freue ich mich immer. Wie gesagt, macht das ja auch zum ersten Mal. Insofern, ich hoffe, es war was Hilfreiches dabei und würde mich freuen, wenn ihr in den nächsten Videos auch wieder mit einschaltet. Bis dahin, euch eine gute Zeit und ciao.